Weiter geht's mit der dritten Runde oder so, keine Ahnung, ich hab schon wieder alles vergessen und mir in die Hose geschissen. Ich wollte gerade sagen, mit welcher Geschwindigkeit kann ich denn hier schießen, mit gar keinem... Öh, Fahrzeug voll kaputt gemacht und so. Jetzt kann ich da nicht mehr hinschießen. Ja, ist das cool. Ja! Oh Gott, hast du mal einen Euro? Ich hab dich getroffen! Ich hab einfach mal auf Verdacht gestoßen. Also ich hab ihn gesehen, klar, aber habt ihr das gesehen, wie ich getroffen hab? Die Laufbewegung hab ich genau perfekt vorberechnet. Hier ist Axel. Äh, ich bin Axel. Bumm, schakalaka, bumm. Aber es haut schon... Hast du mal einen Euro schon wieder? Ich fass es nicht. Mensch, jetzt geh doch mal weg da, dass ich dich nicht immer kill. Hast du mal einen Euro? Bist du noch da? Nicht, da gibt's sowas... Komm jetzt sofort wieder her! Oh, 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 wie schlecht. Oh, oh, drei, zwei, eins. Weil ich so fett bin, bin ich schon lange geflogen. Okay, alles cool, alles cool. Auf die Aufnahmen noch? Ja, läuft, alles läuft noch. Aber ich hab jetzt Angst. Der schiefe Turm, ach so. Oh nein, mich sieht jemand. No! Nevermind, no! Nee, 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 nee. Das will ich nicht. Ah! Aber, B-B-B-Golden! Ach, da geh Bock dann, da Bock dann! Oh, hey! Aber! 14,5! Weiter geht's mit der dritten Runde oder so! Keine Ahnung, ich hab schon wieder alles vergessen und mir in die Hose geschissen! Das ist doch Wake Island, oh! Ich bin ausgestimmt. Oh, shit! I can't die! I can't die! Wie neifet man? Hä? Ich wollte doch in der Neife! Ich schleiche mich jetzt hier durchs Unterholz. Guckt euch diesen, diesen Squad an. Krass. Ach so! Bad Cat! Oh, da kam ein Feind. Hallo! Aber nicht mit mir! Hat er voll geleckt. Ich konnte nichts dafür. Ich konnte nichts dafür. Ich brauche ein Neubland. Mensch! Prophet! Ja? Das macht so Spaß, gell? Komm, lass mich euch helfen. Hey! Wir streichen das Schiffchen, damit es schöner wird. Deine Mutter stinkt am Kleid. Okay, aber das schaffe ich noch. Die hebe ich auf. Prophet! Nein, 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 nein. Prophet, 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 Prophet und zurück! Und medikit! Ach so, ich bin ja gar nicht. Bei mir ist ja alles in Ordnung. Au, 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 au! Red Arc Devil, du wirst maxxed sterben. Wie er rumschießt. Klar, natürlich. Wem soll ich jetzt glauben oder wie? Fim, Fim, warte, Fim, Fim. Fim, wo bist du hier? Fim? Ah! So. Hier, Fim ist dein kleines Medi... Weh, das ist jetzt ein Feind, der in mir steht. Wo bist du hier? Wo? Ja! De Probein! Ich hab de Probein gepimmelt. Ja, die Boateneifer. Das sind, ähm, Balein. Wie, wie, Moment. Balein. Balein. Ja, Balein. Leute, die leuchtet. Was heißt das? Oh. Und das, Kinder, ist die Nordsee. Bravo, ist verloren. Wow. Wo ist der Feind dazu? Alter. Lass dir mal reingehen. Gut, gut, gut. So weit, so gut. Hier, Bad Cat, bitteschön für dich. Bad Cat! Bad Cat, warte. Bad Cat, bitte, warte. Ach so. Oh. Und dann ballert er noch so im Karton. Oh, Silent Storm. Verdammte Scheiße! Verdammte Scheiße! Ach, der genießt das Wasser hier. Guck mal. Los, Pferdchen, los! Ist das da drüben auch gestrandet? Leute, was macht ihr denn mit den Booten immer? Jetzt bin ich hier auf dem Schiffswrack. Supi. Na, Supi! Oh. Oh. Da ist einer. Feind. Zwei Feinde. Zwei Feinde. Wow. Fecefe. Fecefe. Meine Granate war ja nicht cool. Wow, was ist jetzt los? Wind! Wie geil ist das dann? Da wurde jemand umgepustet vom Wind. Scheiße! Und die Wellen da hinten, wie krass. Also höchst geil. So. Prophet, Beleihung. Antreten, aber schnell. Rolling Bad Cat ist schon am Start. Oh, fuck. Scheiße. Also ich meine, ich bin immerhin nicht gestorben, aber... War natürlich alles meine Kills, ja, ist klar. Oh, hallo, hallo, hallo. Oh, scheiße, Mann. Ich drücke hier rum. Eins, zwei, drei und da ist die Kontrolle auf. Ja. Danke. Voll der Gute und so, hey. Die Leckerei genießen, oder? Jetzt geht die FPS grad voll ab. Ha. Na, okay. Solange es so bleibt, wäsch. Nehmen wir einen, nehmen wir einen. Punkte, Punkte, Punkte. Hier. Finn. Phil. Fim. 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 Schaut euch das an, wie geil das aussieht, wie die Bäume wackeln, wie der Wind einfach abeskaliert. Scheiße, ne Granate. Scheiße, ne Granate. Hopp, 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 hopp. Ich schaff nur über das scheiß Ding. So. So. Drüben rennt er. Ja, mk, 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 96 SP. Ganz schnell, ganz schnell gepimmelt. Aber wo, aber wo sind denn die ganzen Sichtkontakte, von denen ihr sprecht? Oh, oh, scheiße.